Da ist das Ding. Es bleibt für eine weitere Saison in Schwerin. Der Schweriner SC ist zum zehnten Mal seit der Wende und zum dritten Mal in Folge deutscher Volleyballmeister der Frauen. Zum zweiten Mal hintereinander war es sogar ein Double. Nach dem Pokalsieg in Halle in Westfalen holten sich die Schwerinerinnen den Titel in der ausverkauften Margon Arena in Dresden, wie schon in den beiden Jahren zuvor. Der erste Satz...